Liebe Sarah, lieber Marc, ihr habt vor fünf Jahren die Terra Kids gegründet. Dazu meinen herzlichsten Glückwunsch. Super Sache, ich freue mich riesig für euch und ziehe den Hut davor. Größten Respekt, ihr habt sicherlich viele Kinder damit glücklich gemacht. Und ich wünsche euch alles Gute für die weitere Zukunft. Macht weiter so, bleibt dran, denn ihr macht eine tolle Arbeit.